Kraterberg Hochland, Kraterberg Hochland. So, falls eine neue Folge ist, sage ich schon mal herzlich willkommen zur garantiert letzten Folge hier vom Let's Play zu Pokémon Legenden Arceus. Falls noch dieselbe ist wie zuvor, sage ich willkommen zurück. Wir haben den Pokédex soweit komplettiert. Auch mit dem mysteriösen Pokémon, sprich wir haben 241 Pokémon im Dex. Und sind nun eigentlich ready, Arceus zu begegnen und das Spiel abzuschließen. Es gäbe zwar rein theoretisch in Jubeldorf noch ein paar Sidequests zu machen. Auf die werde ich jedoch verzichten. Warum, das erkläre ich dann später. Wenn es soweit ist. Jetzt einmal gehen wir hier allen Pokémon aus dem Weg. Also relativ sicher und hoffentlich auch schneller geht. Und falls es im Kampf kommt, oder glaube ich eher Viscogon einsetzen als erstes. Mit diesem Team trete ich also gegen Arceus an. Falls es überhaupt zum Kampf kommt, hey, weiß ich ja nicht. Vielleicht sagt auch Arceus, hey, cool, chillig, du hast alle gefangen. Pack mich in einen Pokéball, schick dich zurück in die Gegenwart, wie auch immer. Er schickt mich zurück nach Diamant und Perl. Nein, bitte nicht. Oder er schickt mich zurück nach Platin. Ja, bitte. Das ist auch meistens so, dass die Spezialeditionen geiler sind als die ursprüngliche Edition. Und die normalen, sag ich jetzt mal. Die Remakes oftmals ja auch, aber naja, bei der Remakes der 4. Gen. Das ist sicher besser als die ursprüngliche Diamant und Perl Edition, das schon, aber nicht besser als Platin. Ist zumindest meine Ansicht. Ich habe rein rumziehen müssen, wa? Ich meine, es beginnen wie Arceus und so und ich komme hier als Ninja daher. Na egal. Ich wollte mich eigentlich auch umziehen, war ursprünglich der Plan. Also nochmal in normalen Klamotten einsteigen und so. Na komm, scheiß drauf. Eine Treppe aus Licht erscheint. Natürlich kommt die. Das ist aber schön gemacht, dass es wie ein Originalspiel, also wie bei Diamant, Perl und Platin ist. Okay, ich laufe selten die Treppe hoch, aber egal. Das blendet! Hilfe, meine Augen! Ich habe keinen Meisterball, wa? Scheiße! Der ist natürlich jetzt praktisch. Also richtiger Kampf. Oh ne, so ein Kampf wieder.
Ach du Scheiße. Oh. Hey! Hui! Michael, weich raus! Ah, Mann! Das dauert Ewigkeiten, ey. Natürlich, der quatscht schon wieder. Ja, Mann! Wieso soll ich da währenddessen nicht das auf das Schmeißen? Gewisserweise war es einfach mal nur aus. Guck mal, was er so macht. Aua, voll in den Arsch. Was hat gepiekst? Frechheit, sowas. Die wird schwarz fahren, wenn sie noch versuchen. Ja. Also übernehmen? Nee, so weit bin ich noch nicht. Das kommt vielleicht später. Okay, gibt doch eine eigene Folge für Arceus. Oh nee, dass das so etwas ist. Ja gut. Werden es bisher auch nicht so oft, also... Geht schon. Okay. Das ist eine Runde, wo ich nichts mache mit dem Pokéball. Ich will erstmal beobachten. Wow! Ich bin erschrocken, ey. Der Teleport kann nicht dran gedacht. Geht wieder runter. Den kennen wir ja schon. Kann ich eigentlich so ausweichen. Mehr oder weniger zumindest. Ganz kurz gucken, ob ich eigentlich auf X noch etwas anderes machen kann, weil da steht Switchen. Ja, direkt im Kampf geht oder was? Also das jetzt. Du bist ein bisschen fies, Alter. Kann das sein? Was war das denn jetzt für ein Move? Sich einfach voll aufladen. Okay, ich meine, ich hab's verstanden, aber ich muss ja trotzdem ausweichen. Dann kann ich nicht die ganze Zeit schmeißen. Naja, gut. Ah, Mann. Hier zu schmeißen ist voll scheiße. Irgendwie habe ich auch voll die Verzögerung drin. Ja, da gerade so wird es am besten gehen, aber er braucht einfach zu lange, bis er zwischen Wurf und Ausweichen wieder interagieren kann. Ist langsam mal fertig, Alter. Jetzt kommt der wieder. Hä? Achso, da war am Boden noch einer, ganz vergessen. Okay, ich muss es leider zugeben.
ich habe keine Lust da, das Ganze jetzt so lange zu machen, bis es perfekt wäre, weil ich sehe auch keinen Grund dafür. Ganz ehrlich, dann mache ich es lieber so. Klar ist der einfache Weg, wenn ich eben die Wutleiste übernehmen kann, aber ganz ehrlich, ich sehe nicht, wieso ich irgendwas beweisen muss. Und das nur, damit ich dann, ja, selber zwar mega genervt bin und so, weil einfach alles so lange gedauert hat. Und nachher sagen kann, ja, ich hab's perfekt geschafft. Ist doch gar nicht die Wutleiste. Wo wurde die jetzt übernommen? Hat es nicht geklappt, weil ich eine ganz nicht geschafft habe, so ein Zwischending. Oh je, oh je. Wenn ich weitermache, wird es 2 bis 3 Folgen werden. Ja, komm. Bitte schnell ausschalten, Arceus, damit es kurz schneller geht. Das war schon ein Fehlstart. Der wird es übernehmen. Das Kampf neu starten dauert auch so lange irgendwie. Ist das so rechenintensiv das Spiel oder was? Wie soll ich eigentlich den Move ausweichen, mal ganz selber, wenn er aber so auf mich zukommt? Was? Ich wollte gerade... Oh, er hat nicht geschmissen, ey. Was zum... Ich triff's nicht! Okay. Meine Güte. ...75 ist es. Okay, das Level ist nicht schlecht. Wäre schön, wenn ich zu der geheilt wäre. Hat Arceus jetzt Normaltyp? Ich nehme schon an, wa? Also es gibt eine Normaltafel, aber... Ein Stall-Pokémon, dann viel Spaß dabei. Boden, oder passt ja. Au, das ist scheiße. Ein Stahl-Pokémon. Nein, jetzt trifft über die Attacke nicht. Ich will es mir verarschen, ey. War wieder zu sehen, das hat gar nichts gebracht, das Ganze. Ja, also ist sogar weg. Er ist so ein Typ Boden. Er kann sich auch selber auch immer hin und her switchen, was er gerade Lust drauf hat. Ich setze mal einen kleinen Powerhouse ein. Hier, Ursaluna.
Pflanze. Jo. Gut, wirkt ICB immer noch. Ah. Alter, das ist viel Power. So, mir ist scheißegal, ich kill's jetzt. Gut, weist er runter. So, wenn ich mir jetzt vorstelle, ich muss das alles immer und immer wieder wiederholen. Nee, sorry. Lass übernehmen. Ich hoffe, das klappt diesmal. Da wähle ich irgendwas Falsches aus. Kann natürlich auch sein. Also ich hier bei Wutleistung was anderes machen muss. Wenn ich eigentlich sagen müsste, Wutleiste nein. Also eigentlich Fortschritt übernehmen ja, aber Wutleiste nein. Ne, okay, hat es übernommen. Natürlich jetzt die Frage. Okay, sind alle geheilt. Weil es eigentlich ein neuer Versuch ist. Was gab für ein Move? Wie leuchtet der rot? Ist das sauer irgendwie? Da kommt der war jetzt fies. Nicht? Schade. Aber hat schon mal wieder eine Wutleiste weniger. Ich muss sagen, ist trotzdem ein interessanter Kampf, auch wenn ich mich jetzt eigentlich beschwert habe darüber, dass es vielleicht ein bisschen zu schwer auch ist. Aber die erste Phase ist schwerer als die zweite. Also sprich, um den Balken runterzukriegen. Dann wieder den Quatsch. Also das Problem ist, ich sehe es den Teil auch nicht. Wenn hier die Explosion ist, siehst du halt nicht, was er sonst noch so macht. Genau, jetzt bin ich wieder down. Dann kann ich einfach sagen, hey, bitte wieder übernehmen, dann starte ich etwa auf der Hälfte, würde ich sagen. Also ja, man schafft natürlich schon, ohne die Wutleiste immer zu übernehmen. Es ist im Prinzip machbar, vor allem natürlich, wenn man seine Moves und so kennt. Weil irgendwie auch ein anderes Team jetzt hält, natürlich eins auf einem höheren Level. Was ich hier aber machen soll, keine Ahnung. Okay, Urteilskraft einsetzt gegen mich selber. Okay, jetzt stelle ich mir gerade ein bisschen sehr doof an, muss ich leider zugeben. Das kann ich auch besser. Dass wir uns miteinander selber einsetzen, und habe ich nicht gerechnet. Okay, man hört es auch, ja? Sobald er ein Geräusch von sich gibt, dann setzt das Ding wieder ein. Was zum... Hä, aber ich kann ihn nicht rennen. Wie soll ich denn da schnell genug hinkommen?
Und da kann ich plötzlich währenddessen rennen, weil vorhin ging es nicht. Moment, muss ich nochmal versuchen. Tut mir leid, das Ganze dauert ein bisschen länger. Aber war ja klar, er ist ja immer ein Arceus, also. Das muss sogar länger dauern. Wäre sonst ein richtiger Bossfight. Ich muss einfach weiter weg sein, ne? Also ich kann schon mal bestätigen, ich kann nicht wegrennen. Was sonst auf der Overworld könnte. Da muss ich einfach so eine Ruhegabe einsetzen gegen Arceus. Währenddessen meine ich halt. Was ist überhaupt Schaden? Ganz sehr ruhig, ich weiß. Tut mir leid. Was? Ah, im Arsch noch erwischt. Hey, ich glaube das nicht. Okay. Ja, das ist nervig. Oh Mann, nee. Stell dir mal vor, ich würde immer wieder komplett von neuem starten und die Wutleiste. Das wäre nervig. Aber was ich einfach nicht verstehe, ist, ich kann eine Rolle machen, ich kann aber nicht trennen. Also ich habe mehrmals versucht, linken Control-Stick reindrücken, wie es sonst immer funktionieren müsste. Und auch L3, wie man es bei anderen Konsolen sagen würde. Es klappt nicht, bin ich einfach zu nahe dran auch. Zu weit weg, meine ich, und deswegen macht er den Move. Hä? Was ist das gerade? Ey, das nur weil ich zu ungeduldig bin. Ich muss währenddessen gar nichts machen, oder? Ich könnte einfach abwarten. Verzögerung, die ich habe. Wenn ich rolle und schmeißen will, die macht mich fertig, hey. Aber dass ich hier noch ausweichen muss, ey. Ah, da schon wieder. Tempotechnik. Psycho gegen Stahl. Okay. Du musst ja wissen, Kumpel. Du bist der Gott der Pokémon.
Haha. Doof, was? Doof. Sehr doof. Paralysieren wäre natürlich cool. Dann gehen sie aber schnell. Dann gehe ich nochmal auf Refugium. Und greife einfach nochmal an. Scheiß Gedankengut. Die Erdtafel, wa? Nö, die Kampftafel. Fies. Nur die Kampftafel. Die Erdtafel wollte ich doch. Und auf die Scheiß. Glaube ich einfach nicht, ey. Ich muss noch ein bisschen Schaden zu machen, bevor bis man gleich drauf geht. Und nochmal Urteilskraft, war. Tempo Hyperstrahl, okay, was bringt denn das? Der ist trotzdem nur ein Typ normal. Ah, jetzt nimmt ein Typ Boden an, super. Den vorher gebrauchen können. Könnte eigentlich auch Gladi jetzt einsetzen. Weil eine Laubklinge tut ihm auch weh. So, perfekt. Ich wollte es noch bis auf die letzte Leiste nach unten runterbringen. So. Das hätten wir. Wir müssen normal versuchen, natürlich leise übernehmen. Aber jetzt gucken wir mal, wir sind schon bei knapp 30 Minuten. Vielleicht mache ich ganz kurz eine Pause und mache dann kurz einen Cut, aber sehen wir gleich. Ich glaube, einmal versuche ich es jetzt noch. Wenn es nicht klappt, dann mache ich kurz einen Cut und versuche gleich nochmal weiter. Also ich hoffe, dass jetzt das unter die letzte Leiste ist. Wenn es die Hälfte ist, ey, dann... Oh nee. Okay. Okay, aber weiter weg sein, gut. Hä? Ich bin ausgewichen. War mit der... Der Bildschirm wird gar nicht dunkel. Als ob mich gar nicht getroffen hätte, aber irgendwie hat er mich getroffen. Ja, ich glaube, hier währenddessen Ruhegaben zu schmeißen bringt gar nicht so viel. Ich ziehe viel zu wenig ab. Ich glaube, hier einfach ausweichen ist cooler, bis er halt wieder seinen komischen Auflademove macht. Diese Kugeln, die er rundherum hat. Ich versuch's mal so. Ja. Also ich einfach nicht verstehe, wieso ich hier nicht trennen kann. Hier geht ja ihm um Uhrzeigersinn. Hä? Haben wir echt noch erwischt? Schon wieder? Ich bin ich rausgewichen.
Ich glaube, ich darf bei dem Move nicht nach hinten ausweichen. Aber ein bisschen sehr wagemutig von mir gerade. Aber ganz schön, wa? Kaum schon mal dieser rote Move, der dich auflädst. Was macht den hier? Warte mal. Ah, Mist, zu früh. Was? Habe ich es jetzt oder was? Du hast es vollbracht und bist erfolgreich allen Pokémon begegnet. Selbst den mysteriösen Pokémon. Ein unerschütterliches Herz kann Wünsche Wirklichkeit werden lassen. Das hast du mit deinen Taten unter Beweis gestellt. So wie es schon der Held der Vorzeit an der Seite seiner Verbündeten getan hatte. Du, der du Raum und Zeit durchquertest, dank meiner Hilfe, hast mir dies erneut vor Augen geführt. Was heißt denn deiner Hilfe? Du hast mich entführt. Das bereitet mir Freude. Ach so. Es war eine gute Entscheidung, dich in diese Welt zu rufen. Du, der du hier vor mir stehst. Und das Universum, in dem du lebst. Ihr sollt meinen Segen erhalten. Überdies vertraue ich dir einen Teil von mir an. Ich wünsche, an deiner Seite mehr über die Welt zu erfahren, auf der du wandelst. Du hältst die Legendentafel von Arceus. Dieser Steintafel wohnt eine universelle Energie inne. Wird auf ein bestimmtes Pokémon angewendet, erlangt sie die Kraft aller Typen. Ey, stell dir mal vor, so etwas gäbe es nicht nur jetzt in Arceus, sondern auch irgendwie, keine Ahnung, Schwert und Schild, oder jetzt Arceus nicht, oder irgendwie Handspielen, wo man kompetitiv spielen kann. Du kannst einfach Arceus die Tafel geben. Alter. Das verehrte Pokémon, Hauptmission abgeschlossen. Endlich. Jetzt musst du noch fangen, oder was? Sag einfach, dass du bitte mit mir kommst. Ich habe keinen Bock, dich jetzt noch fangen zu müssen. Ähm. Die Tafel, ist so schön. Meine Pokémon noch ein bisschen Level-Ups erhalten und so. Das ist natürlich, ja, auch schön. Ich habe Arceus, so wie es scheint, nur gesehen. Bitte nicht. Ich sage mir, dass ich es auch gefangen habe. Das wäre jetzt immer ganz geil. Professor? Perfekt 10, was? Zwar nur, vor allem mit Sternchen dazu. Einen Teil von Arceus anvertraut bekommen. Nein, bitte sag mir nicht, dass ich es nicht gefangen habe. Das darf jetzt nicht sein, oder? Warte mal. Moment.
Ähm. Pokémon? Oh! Oh! Ich habe Arceus doch gefangen, also kam einfach in die Mitte. Oh, weil 33, krass. Am eine Weile erweitert das Ganze. Alter Arceus, hast du mir gerade einen Schreck eingejagt, Alter. Junge, Junge. Viscogon, du warst super. Und so, by the way, ihr End. Nur ganz kurz gucken. Arceus? Hey, Kumpel, was geht ab? Check it out. Cool? Nee. Oh mein Gott. Wir haben es doch noch. Wir sind langsam an der Statuswerte. Sind eigentlich alle maximiert? Natürlich nicht. Warum auch? Das ist doch ein scheiß Wesen. Aber egal. Urteilskraft, Hyperstrahl, was soll er sonst drauf haben? Ist ja auch eigentlich ein normaler Pokémon. Natürlich auch sonst jetzt nicht so viel drauf. Hyperstrahl natürlich scheiße. Hingegen natürlich Urteilskraft, natürlich die Attacke schlechthin. Genesung, Hyperstrahl. Also mich jetzt gerade frage. Die Tafeln, die können wir einzeln auf Arceus anwenden, da ist klar. Wir haben auch die Legendentafel. Hä? Ist eine Form verändert? Moment. Da müssen wir jetzt ganz kurz einen kurzen Kampf mal testen. Bevor die Folge wirklich beenden, das Let's Play. Was hier jetzt eigentlich los ist. Oh mein Gott. Und ja, ist natürlich eine eigene Folge, das ist klar. Aber soll ja auch so sein. So, und nun? Wie kann ich denn jetzt? Typ Boden? Ah, warte mal. Sag mir jetzt nicht, das wäre jetzt ein bisschen OP, Kumpel. Da wäre schon ein bisschen OP. Wo habe ich ein anderes Pokémon außer da? Eine Vermutung stimmt, müsste Arceus, also die Attacke, müsste jetzt ein Typ Feuer oder... Ja, Psycho würde auch gut passen. Flug könnte es auch sein, theoretisch. Jawohl, das gibt's einfach nicht. Hey, die Attacken nehmen den Typ an, in dem das andere Pokémon schwach ist. Und das klappt mittlerweile dadurch, dass Kripphook, was zuvor, also hat immer den Typen Geist und Licht, bis vor der 6. Generation hatte er keine Schwäche. Weil erst mit Typ Fee hat er wieder eine Schwäche bekommen. Also mit normalen Tafeln würde er permanent einen anderen Typen annehmen und jetzt mit Legenden-Tafeln nur den Typen an, wenn ich Urteilskraft einsetze. Die Frage sind jetzt den Rest des Kampfes Urteilskraft ein oder wie auch immer. Und wie ist es in einem Kampf, wenn ich mehrere verschiedene Pokémon als Gegner habe? Hä? Haben wir jetzt gesehen? Irgendjemand habe ich gesehen? Die Legendentafel ist ja OP, Alter. Aber die Attacke einzugehen, dass das andere Pokémon schwach ist. Ist aber irgendwie auch cool. Auf eine verrückte Art und Weise. So. Trotz allem legen natürlich jetzt da unser cooles Ding ab. Das ist ein cooles Arceus. Hier, guck mal. Darf sich zu Giratina, Palkia, die Jägergesellen, ne, sieht auch alle etwa gleich aus und so. Er kommt auch aus einem Rutsch von Arceus. Man kennt's ja. So, Freunde. Da bleibt mir eigentlich nur noch zu sagen. Ja, bitte, ganz kurz nur. Dankeschön. Gehen jetzt darauf zurück, weil es ist eigentlich getan. Wir haben den Pokédex jetzt wirklich komplett gefüllt. Wir haben alle 242 Pokémon. Inklusive legendäre, inklusive mystische. Alles was geht.
Ich gehe nochmal ganz kurz zur Leiterin vorbei, um zu... Was ist jetzt los? Arceus? Man hat gerade mein Haus angerufen? Ernsthaft jetzt? Also meine Bude? Was ist das für eine Folge, Freunde? Ach, da ist der Quatsch. Ja, jetzt weiß ich aber wieder, was es ist. Davon habe ich bereits gehört. Da geht es nämlich darum, dass wir nicht nur normal schlafen können, sondern uns im Prinzip auch, warte mal, ziehen wir da ganz normalen Klamotten an, wieder mehrmals gegen Arceus antreten können. Komm, ich mach mal ganz normal, so wie es eigentlich sein sollte. Forschung Schuhe. So. Wir haben das Spiel so begonnen, wir werden es auch so abschließen. Dann ausruhen bis in die Nacht. Und bis zum Morgen war anstrengend. Genau. Wenn man hier Ja sagen würde, könnte man wieder gegen Arceus catchen. Davon habe ich was gehört. Gelesen. Wir können es ja sonst, warte mal. Falls jetzt irgendwas schief gehen sollte, was ich natürlich nicht hoffe. Boah, fast 100 Stunden, ey. Wir haben sogar alle Rotumteile gekauft, ja? Also das haben wir komplettiert. Das Einzige, was noch fehlt, sind gewisse Sidequests, auf die komme ich klar zu sprechen. Jo, Arceus, was geht ab? Traumkampfserie. Gegner wählen beenden. Nee, nee. Ja, möchte ich. Bye, bye. Ja, Traumkampfserien gegen alle Dinge anzutreten, gegen die Legendären. Kannst du machen, wenn du Bock hast, aber... Dann können wir auch nochmal gegen alle Herrscher antreten. Aber jetzt irgendwie auch keinen Bock drauf. So. Ich will nochmal zur Expeditionsleiterin gehen, zum Gucken. Wobei Expeditionsleiterin stimmt nicht ganz. Es geht, das wäre der Mbuku. Ne, wir wollen ja zur Vorfahrin von Cyrus. Zu der hier. Pokédex ist ja jetzt voll. Also noch voller geht nicht. Klar, ich könnte alle Dinge noch 100% abschließen, ne, dass überall da oben 242 steht. Dann mit den kompletten Einträgen. Das aber, wie gesagt, würde ich höchstens offscreen mal machen. Kognitodex haben wir auch alle, also das ist abgeschlossen. Dein Ernst, du willst wirklich das alles komplett machen? Nee, komm on, also, sorry. Was mich betrifft, ist das abgeschlossen. Ich kann mir kaum vorstellen, dass ich noch irgendwas Besonderes für uns hätte. So, und der Typ hier oben, der will unsere neue Sidequests andrehen. Das Problem ist, diese Sidequests sind, finde ich, doof. Hat er schon einen Hin-Solo-Camp versucht? Ja. Ein Nervenkitzel. Mhm. Ja, das stimmt. Das versuchen. Ich schaffe das leider nicht. Ja, und da seht ihr schon. Was? Noch nicht alle, okay. Er will, dass wir mit bestimmten Pokémon, die Solo-Kämpfer, ein paar hätte da noch, Dinge machen. Einige davon, sag jetzt mal, die gehen.
Und die anderen, sag jetzt mal, sind eher sehr, sehr nervig. Blitzhass, Solo-Kämpfer. Also geht wirklich darum, mit den Pokémon hier den Solo-Kämpfer zu meistern. Und ganz ehrlich, vor allem hier mit Carbador und so. Natürlich, wer Bock drauf hat, soll es machen, gar kein Problem. Ich persönlich habe keinen Bock drauf. Und verzichte deswegen gerne auf dieses Feature. Jo, und damit sage ich jetzt mal, vielen Dank fürs Zusehen, Freunde. Das war's von mir zum Let's Play von Pokémon Legends Arceus. Was in meiner Hinsicht soweit abgeschlossen ist. Für das, was ich eigentlich machen wollte. Klar können wir jetzt, wie gesagt, seine Dinger doch noch irgendwie versuchen. Diese Sidequests, Missionen. Man könnte Pokédex so machen, dass alle Einträge komplett sind. Finde ich jetzt nicht vonnöten. Oder auch den Forschungsrang noch auf 10 bringen. Man sprich 10 Sterne Mitglied machen. Können wir auch noch machen, will ich aber irgendwie jetzt auch nicht machen. Ja. Zumindest aktuell nicht. Vielleicht sieht man sich mal wieder hier. Vielleicht auch zu einem anderen Pokémon-Spiel mal gucken. Trotz allem sage ich an der Stelle vielen Dank fürs Zusehen. Hoffentlich sehen wir uns bei einem anderen Spiel bald wieder. Und ich sage, ciao zusammen.